Ey, Bob! Bob, Blutbahn! Ich küsse dein Herz, danke schön für zwei Monate, mein Bruder. Ich küsse dein Herz, danke schön für zwei Monate, mein Bruder. Ich küsse dein Herz, danke schön für zwei Monate, mein Bruder. Geht da rein, mein Bruder, ich brauch wieder Geld aufs Schnelles. 2003 zu 0, schon zu viel Zeit verschwendet, Pussy. Häng am Block ab, ihr seid weit entfernt. So sei wie wir, was denkt ihr, wo die Scheiße herkommt? Eropex in Fett und Mies auf Sendung, ich hab viel zu tun. Mach die Keys auf schnelle Überfälle, dribbelt ich mit Fluss. Es geht tief ins Loch und irgendwann wird's wieder gut. Gib die Finger für die Brüder, ruf Liberti Frejo. Ero, bleib unerreichbar, dribbelt die Kops, aber vom Feinste. Pick mich, pack mich, Fargo, Packs auf Strass, zieht die Fäuste für die Brüder und die Finger fürs Gesetz. Geiler Song, der hier. Ey, Yuri, check mein Instagram ab, Bruder. Das hab ich schon gesehen, Bruder. Du, Bix, hast du gesehen? Du hast mich geballert. Guck mal, guck mal weiter, guck mal weiter. Komm, meine Story, komm, meine Story. Guck mal, meine Story. Guck mal durch. Guck mal, meine Story. Das ist alles deren Schuld. Aber die haben alle deinen Link reingepackt. Die haben alle deinen Link reingepackt. Du bist hart, Allah. Die haben alle deinen Link reingepackt, Bruder. Das ist korrekt, oder? Ja, korrekt, ja. Ja, war da korrekt. Die haben gesagt, Bruder, posten es und es wird Klicks machen, weil die Leute dann draufklicken und wissen wollen, was es ist. Ja, krass. Nee, cool. Baba. Ey, das überrascht mich ehrlich. Das ist ehrlich, dass OG mit Tano einen Song gemacht hat. Tano ist ein super Rapper. Nicht, dass ihr denkt, der ist Ding. So, meine ich gar nicht. Aber es ist krass, OG macht nicht mit. Nein, nein, OG macht keine Features, Bruder. Okay, krass. Es ist ehrlich schwer, dass du mit OG ein Feature bekommst. Niro, danke schön für 500 Bütze. Ich küsse dein Auge. San Andreas, können wir machen? Das ist der Gewinner von Icon. Mein wunderschöner Bruder. Das ist der Einstrahlung. Vielen Dank.